Hallo zusammen, herzlich willkommen zu dem Case Opening Hardcore Stream. Ich habe irgendwie 20 Stutz getroffen. Ich vier Kisten auf mit dem Ziel, die M4A4 Asiimov zu schreissen, was zwar ziemlich unwahrscheinlich ist, aber man kann es probieren. Wie man hier sieht, P90 und P250 kann ich schon. Sprich, fehlen nur noch die AK, die M4 und die AWP. Von denen finde ich die M4 am geilsten. Nach der M4 kommt die AWP und dann die AK. Die AK ist also, ja, scheißegal. Also, fangen wir an. Da unten ist sie. Das Teil. Das wollen wir. Genau das. Beautiful. Übrigens als Musikkit gekauft. Wenn natürlich auch nicht traurig am Herz ist, die Kraken Shotgun hat. Oder seltener Spezialgegenstand. Weil, diesen Schrott kann man nämlich einfach kaufen oder das Kind halt so zu tun. Aber ich habe ehrlich gesagt keine Lust, 35 Stutz für ein Kind auszugeben. Darum wollte ich es ziehen. Oder etwas, was Wert hat, und dann mit dem kaufen. Autorisieren. Parat. Oh, salut Janu, salut. Ah, bitte, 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 bitte. Hopp. Ah, Köter, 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 so ist das. Sicher abgenutzt in eine Sauna. Ja. Ja. Egal, übrigens, nur so zur Information. Ein Case Winteroffensive. Nur das Case. 2 Franken 35. Hä? Ein fucking Case. Echt so viel zu teuer. Hä, wieso jetzt nur eins? Aha. Ich habe noch eins gekauft. Schade, das war nichts. Aha, fuck. Es war nichts mit der M4, sagen wir es mal. AWP könnte man noch, oder AK. Oder andere Bullshit. Aber ich würde sagen, wir versuchen es mal mit der AWP. Drei können wir noch auftun. Autorisieren. Lasst mich übrigens nicht von dem Geräusch stören im Hintergrund, mir hat es einen Lüfter gelöpft am PC, muss ich noch neu suchen. Phoenix! Komm jetzt! Hopp! Hopp! Oh, Das kann. What the fuck? Shit! Es könnte Wert haben. Redline, AK-47 Redline. Ja. Wobei, man sollte sich nicht verarscht fühlen, weil ich schon mal eine rote gezogen, die dann nur 10 Noten Wert hatte. Also. AWP, komm. Bitte, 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 AWP, AWP. Na. Whatever. Ja, also, naja. Es war nicht die Ausbeute gewesen, die ich mir da erhofft hätte, aber. So, schauen wir doch am besten schnell, was der Scheiß Wert hat. Oh! Fuck! Nein, sind die? Ja, okay, komm, 38 Rappen, das ist. Fuck! Hey, ich hätte mal gesagt, das waren zwei gratis Case-Openings gewesen. 13! Oh, Kurva. Nice. Okay, das ist geil. Das ist geil. Kann man nichts sagen. Sagen wir mal, Winter of Phoenix gratis gewesen, dank dieser Knarre hier. Also gratis daneben gelegt. Kann's geben. Dann tue ich das AR ausrüsten und die nachher dann verkaufen. Aber er hat gesagt, für das zu feiern, könnten wir das doch nochmal mit der AK probieren, nicht wahr? Wer weiß, vielleicht ziehen wir ja die. Könnte sein, weil ich meine, Asiimov ist immer schön. Nein, das war nichts. Ist nicht. Sieht aber nicht schlecht aus. Sieht schön. Und vor allem ist es der SG 553, den habe ich noch gar nicht. Gefällt mir, gefällt mir. Geht ausrüsten. Die gefällt. Mal schauen. Militärstab! Alter, die hat Einsatz erprobt, schon so viel wert. Shit. Muss ein gröberer Brocken sein. Das ist bei der nicht gut. Aha. Ja. Also, es geht. Ah ja. 10 Räppli. Ja. Nö? Für wie viel haben sie die verkauft? Ah, 11 Rappen, die behalten, ja. Also gut. Die kann man ausrüsten. Die nicht. Die ist ausgerüstet. AR ist ausgerüstet. Welche habe ich jetzt noch nicht? Tech 9 haben wir. Mach ich jetzt zweimal. Könnte man einen Aufwertungsvertrag machen mit diesen zwei? Aha, das reicht nicht. Haben wir die noch? Die. Warte mal schnell, nicht Nova. Habe ich von Nova überhaupt einen drin? Ja, habe ich schon hier. Ja, nu, Item, egal. Spielen wir mal eine Runde. Ich hoffe, über die AK, also da habe ich Freude. Da habe ich wirklich Freude. Ich denke, vielleicht könnte es Asiimov geben, aber das ist schon gut. Wenn wir schlussendlich so ein kleiner Tipp von mir, wenn ihr unbedingt ein bestimmtes Skin wollt, kauft ihn direkt und probiert ihn nicht zu ziehen, es lohnt sich nicht. Also. Also 4. Eine Runde Wettrüsten. Da kann ich Freude auf dieser Hure AK. Platz Heiland und 13 Stunden. Vorbei, es war nicht das Gröbste, ich hatte schon mal eine gehabt. Was war das? Das ist ein SG. Ah. Ich weiss nicht mehr. Ich kann es nicht mehr sagen. Auf jeden Fall, das andere Scharfschützengewehr war es. Die Moore hat 38 Stutz wert gehabt. Das Verreckteste war einmal ein SG 553 gewesen, für 80 Stutz. Ja. Für das lassen wir dich um, du gutes Gesicht. So, jetzt sollte ich mal meine Asiimovs schreissen da. Das muss ich zwar ein paar umjetten, aber das sollte machbar sein. Oder nicht? Also. Oh. Fuck. Nicht ganz gelangt. Also gehen wir wieder das Löchli auf. Oh, geil, das nächste P90. Oh, der Wichser, die doch hier. Oh! Okay, jetzt hätte ich es nicht gebracht, aber. Und weg ist sie schon. Ah, das ist jetzt die Galli, ja genau. Oh, ja, die Moore jetzt braucht. Bad Donner. Das hat jetzt wirklich gelegt. Oh, Boris geheissen. Life of Boris. Gurva. Gut, weg damit. Gut, weg damit. Arschgesichter. Ui! Hä? Was noch treffen? Gar nicht sein. Ja, klar, das ist der dann so ein Gesicht, so. Ah, schau jetzt, M41, das könnte das könnte Asiimov sein, das könnte. Das ist aber nicht. Yes! Tipp: Killt immer den, der euch am meisten bringt, nicht zu killen. Also sprich immer für Team Führer! Nicht auf den Stream schauen. Da miss ich. So. Yes! Immer so froh, wenn ich von dieser verdammten Wichs-Shotgun. Komm jetzt! Ah! Komm! Yes! Gut, jetzt muss ich nur noch die Drecksmax sehen. Gut. Nein! Fuck, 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 komm, bitte, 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 bitte. Ah, du Wichsgesicht! Jawohl. Ja, geht dir Hure. Nein, ich will noch den P250 kommen. Egal, wenigstens habe ich meine Musik gehört. Ist so gemütlich. Nein, nicht Lunacy, nein. Hey, der Wichser. Nicht Lunacy. Oh, ich hasse. Da! Bleibt dabei. Ah, das ist Musik. Gut, komm, ab. Nein, komm, hey, hör grad auf. Nein! Und ein Scheiß spiele ich nicht. Fertig, Schluss, alles Ende. Ach, ja, ich geh abfahren. Nicht die Scheissdreck Lunacy. Ja, komm, fahr ab. Ja, leck mich. Bäh. Oh. Pip. Open this блядь. Vielleicht. Nein, hättest du nicht eins weiter können. Aber ist auch nicht schlecht. Sollte wert. Nicht. Gut. Ausrüsten. Absichtlich. Hey, hure geil, schon zwei Likes. Sauber. Mir Spiel ist breit. Ah, ich hab's nicht gepennt. Was, Lu? Oh, okay, gut, UMP 45 sollte ich noch etwas Hübsches suchen. Genau aus dem Grund hasse ich die Verfick... Ja. Meine Damen und Herren, das ist Lunacy. Genau das. Und das auch. Das auch! Wenn ich so jetzt drei kann umjetten. Der PC-Lüfter nervt. Verdammt ist das hier. Der schlägt die ganze Zeit, ich weiß auch nicht. Einmal hatte ich ein Überhitzungsproblem gehabt, weil der Gehäuselüfter ist geblieben stehen. Und seitdem tönt das hier so schräg. Ah, schön. Nicht schön. In früher habe ich immer nichts von den Skins gehalten, aber irgendwie denke ich, es macht es ein bisschen abwechslungsreich. So ein bisschen. Ja, so ein bisschen, keine Ahnung. Ui, Mixer kommen. Seid ihr? Gathering. Hure Gesicht. Mies. Nein! Hopp! Nein! Fuck! So knapp, so knapp. Ey, die M4, die braucht jetzt Asimov zu kriegen. Giel, was soll das? Ah, das ist so schön, das ist so schön. Oh, sie schießt so geil. Oh. Ah, super. Nee. Fuck. Oh, komm. Nein, du. Gesicht. Nein. Ja, Item, das ist wieder, das ist, ah, die Map, das ist so. Ja, genau. So macht's Freude. So macht's Freude. So macht der viel mehr Freude. Arschloch. Ja, komm. Nein, ehrlich, die gottverdreckte Arschloch-Map. Derjenige, der das Teil designt hat, sollte sterben. Und zwar sofort. Oh, ist der verdammt Messerstärke. Komm. Ja, Arschgesicht. Es passt auf dort, hinten dran ist das Messergesicht. Ja, klar. Nein, darum die Map, also... Sorry, die sollte mich aus dem Spiel rausnehmen. Das ist... Ah, das Graffiti könnte ich wieder dazu... Jetzt bin... Ey, kaum habe ich Geld für eine scheiß Kreditkarte. Aha, es sollte einfach aufhören. Bah! Gut, jetzt haben wir 65 Stutz zu viel überwiesen. Ja, danke Emil. Ohne dich sehe ich nichts mehr. Nee, nur Schrott, also nee, ich hab eine AK gezogen, die gibt 13 Franken, damit, ja, krieg ich das Geld von 2 Keys und der Wintereinsatz-Dingenskiste wieder raus. Aber sonst nichts Spezielles, nee. Leider. Mein Ziel war die M4 A1 Asimov, aber das war wohl nix. Auf was der fragt, warum ich Deutsch geschnurrt habe, ein deutscher Kollege hat schon etwas reingeschrieben. Hallo! Ja, Gesicht drüber. Gut, da ist das Boden, das Gäderige. Da ist auch das Boden, das Gäderige. Nee! Pfui! Gut. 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 Jetzt sollte ich mich ein bisschen verstecken. Das sind meine 7 Kills an in Folge. Als ob 10 Kills! What the fuck? Ja, okay, jetzt ist es aufgehört, aber 10, shit. Ja, ich weiß, ich hatte auch schon mal 80 Franken gewonnen damit. 80. Ja, moin. Das ist gegangen. Ja, dann ist es schwer gewesen dort oben. Was okay. Jetzt sollte man den Kill... Oh, nicht klauen. Giele, klaut mir meine Kills nicht, bitte. Oh, Drecks, fuck no. Der habe ich zu kämpfen. Der wird zu kämpfen haben. Yes! Jawohl! Oh. Yes! Oh geil. So geil. Gut, noch ein Kill, dann habe ich Ruhe. Ja. Genau. Jawohl! Ja, fuck. So. Nicht schlecht. Wo ist dieser Wichser? Ja, okay, das ist jetzt... Wäre jetzt so ein Wunder gewesen, hätte ich den sich auch noch brechen. Nein! Oh, geil, die sind bei P250, hä? Oh, bist du? Mann! Was für blödes Arschloch. Gott verdammt, jetzt muss ich aufpassen. Das ist... Mann. Ah, du Hurenwichser, ich will jetzt vorwärts kommen. Milan Donder. Gott verdammt! Nein, jetzt ist das Arschloch schon auf Rang 10! Mann, nur wegen dieser verdammten Dreckswaffe. Jawohl, Hurenwichsgesicht. Ja, der Zwang durch, oder was? Das ist verarschen. Da, der Huren Sauhund. Ja, was? Scheint's hat mich der Hurenwichser gebracht. Fuck you. Jetzt muss ich ums Verroden gehen killen gehen. Nee! Was ist jetzt gerade passiert? Hilfe! Hilfe! Hello everyone, it's Farkett here. Was ist And in this das? video, I'm going to give you 50 trips and ticks. I mean, 50 tips and tricks on building in the forest. Was ist I'm gonna keep das? it under 17 minutes. So let's go. You can place multiple blueprints by holding down control while placing them. It works on most structures, not so much for custom Ich wünsche structures. euch. The next one is stick holders, log holders,